Salü. Ich freue mich, dass du da bist und ich schicke dir einfach ganz liebe Grüße aus der Natur und ich möchte dir eine folgende Frage stellen. Ist eigentlich vollkommen egal, in welchem Alter du bist. Meine Frage an dich lautet: Welche Ressource nutzt du, wenn es dir nicht so gut geht? Lass die Frage wirken. Und wenn es dich ruft, schreib gerne dazu Sachen auf, male oder mach's einfach, so wie ich gerade draußen sitzen, das kalte Wasser genießen, weil hier sind schon ultimative 27 Grad und wir haben gerade mal Anfang Mai. Sehr verrückt. Ich wünsche dir alles Liebe und bis bald. Vielleicht. Ciao.